Wir versuchen die aktuelle Situation mit dem Haftbefehl ein bisschen auseinanderzunehmen und zu analysieren. Das machen wir mit Christian Hübenthal. Er ist Herausgeber des Lagebilds Sicherheit. Schön, dass Sie hier sind. Ich grüße Sie ganz herzlich. Danke für die Einladung. So, jetzt gibt es den Haftbefehl und nun? Ja, zunächst mal muss man ja sagen, dieser Haftbefehl zeigt nur, dass es einen dringenden Tatverdacht gibt. Der Haftbefehl kann auch gar nicht so ohne weiteres in einem anderen Land eben vollstreckt werden. Wir haben das auch gerade im Beitrag gehört. Die polnischen Behörden haben diesen Herrn Włodomir Z. bisher nicht festgenommen. Warum, das wissen wir auch nicht. Und überhaupt ist in der ganzen Sache noch sehr viel im Unklaren. Was ist für Sie mit das größte Fragezeichen, wenn wir über all das Unklare sprechen? Und das größte Fragezeichen ist natürlich sowieso, hat er denn tatsächlich diese Tatbeteiligung? Ja, das ist ja sozusagen die Voraussetzung. Dass ein Haftbefehl erlassen wurde, heißt noch lange nicht, dass ein Tatverdächtiger schuldig ist. Und der zweite Punkt ist natürlich, wer waren dann die Hinterleute hinter diesem Anschlag? Was vermuten Sie aufgrund dessen, was Sie vielleicht an Lagebildern, an Informationen haben? Was wäre, oder anders gefragt, was wäre der logischste Auftraggeber? Und der logischste Auftraggeber, würde ich sagen, ist nicht exklusiv. Also es könnte sowohl ein Verbündeter der Ukraine gewesen sein, der diesen Anschlag, also beispielsweise aus Polen heraus, befördert hätte. Es kann aber natürlich auch sein, dass die Ukrainer den Draht von Russland Richtung Westen kappen wollten, um diese Energieunabhängigkeit zu befördern. Sie können das aber nochmal, das ist dann nur spekulativ, Sie können das nicht sicher sagen. Insofern möchte ich diese Aussage mit einer gewissen Zurückhaltung äußern. Gesetzt den Fall, es würde sich irgendwann herausstellen, dass offizielle ukrainische Stellen, wer auch immer, gibt es ja einige, tatsächlich einen solchen Auftrag gemacht haben, vergeben haben. Was würde das auf diplomatischer Ebene bedeuten? Ich weiß, wir sind im Bereich der großen Spekulation, aber dennoch. Ich denke, das würde zu erheblichen, kurzzeitigen diplomatischen Irritationen führen. Nicht langfristig? Das glaube ich nämlich nicht. Denn die Lage in der Ukraine ist so, wenn wir jetzt sagen würden, nochmal spekulativ sagen würden, wir ändern dadurch irgendwas in den Beziehungen zur Ukraine, wären ja die Russen sozusagen die lachenden Dritten. Und das will man natürlich verhindern in der jetzigen Situation. Das will man verhindern und ich denke, das ist auch im übergeordneten staatlichen und europäischen Interesse, das zu verhindern und auch im Interesse der Ukrainer. Halten Sie es für ausgeschlossen, dass das Ganze möglicherweise eine False-Flag-Aktion gewesen ist von russischer Seite? Das halte ich für keineswegs ausgeschlossen. Weil? Es würde eben auch, wie ich es gerade beschrieben habe, Russland nützen, wenn die Einigkeit des Westens, die Ukraine zu unterstützen, unter Druck geräte. Gibt es für die Generalbundesanwaltschaft jetzt irgendeine Möglichkeit, die polnische Seite, weil der Haftbefehl auf einen Mann ausgestellt ist, der in Polen untergetaucht gewesen sein soll, in irgendeiner Form freundschaftlich, aber doch deutlich unter Druck zu setzen, jetzt mal tatkräftig zu helfen? Sie haben das ganz richtig gesagt. Sie können das freundschaftlich tun, aber eben nicht unter Druck setzen. Also Sie haben natürlich keine Handhabe dagegen. Sie können da natürlich ein Amtshilfeersuchen stellen an die polnischen Behörden. Aber das kommt auch an. Aber was tun Sie denn, wenn das dann ein bisschen länger auf dem Stapel liegt? Oder wenn schon mal vielleicht eine Information durchgedrungen ist? Nochmal, das ist sehr spekulativ. Das würde ich auch im Übrigen einem verbündeten Land und einem Mitglied der Europäischen Union nicht so unterstellen, so zu handeln. Aber wir werden, glaube ich, von außen nur sehr schwer diese internen Vorgänge von derart politischer Brisanz wirklich durchleuchten können und mit absoluter Sicherheit sagen, hier wurde vielleicht etwas zurückgehalten oder hier war es auch einfach schwierig zu handeln. Ich bedanke mich für das Gespräch. Ich danke.